3, 2, 1 Hallo Hallo Natascha, was geht's? Boppe Natascha ist tot Gin ist jetzt da Ah Natascha, wie wolltest du nicht stoppen? Ich hab die gekillt, die kleine Hure Eine Nutte war sie, eine Nutte, die hat Produkte umsonst verkauft Ach du Scheiße Und nun, warte, jetzt muss ich hier nachstecken oder wenn Was? Hilde, Hilde, wenn dann Nein, hör mal, Natascha war meine Vertrauensbeurteilte Ach Gott, Schwestern, ich bin wieder weg So, was ist los, was machst du? Ich hab grad einen Job gekriegt Und du? Bei Unicorn? Nee Ich bin jetzt Mechaniker Ja, cool, arbeitest du jetzt grad da? Wir kommen mal runter Nee, nee, wir wollen Ich sollte grad eingearbeitet werden Aber je Nee vom Probleme Ich mach das morgen Ach, Scheiße Wir können jetzt mal die machen Aber ich hab den Job Der Job ist sicher Ey, cool, freut mich voll, ey Mega Oh, sieh mal nicht arbeitslos, jibbi Ja, was heißt mal Ich kann doch schon mehr Jobs als du, oder? Ja Also, äh Weg nicht gehört haben Na ja, war Na ja, war Ja, da hast du recht Noch mal Mehr hast du nicht gemacht Und dann hast du für mich noch privat gearbeitet Weil der beste Job der Welt war Und da hast du dich nicht drüber eingelassen Wo ist denn ihr Hut, Alter? Ja, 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 ja So, ich mein jetzt Hut auf Null, ne? Ja, hast du recht Wo bist denn gerade? Oh, Moinchen Ja, ich bin gerade rausgekommen Äh, äh, hab jetzt Freitag Äh, bist du nicht mit Schnabelmann unterwegs? Nee, ich hab mir erst mal in die Gammelklammer Komm, ich mach jetzt Helm auf Null, ne? Ah, okay, cool Aber dann hab ich diese sofortren Kopfhörer auf, Alter Ja, ich komm, ich komm ja erst mal zu dir Schnabelmann, ey, was? Ja, ich hab da noch 100 Mark, oder? Nein! Ja, klar, Schnabelmann Wo ist mein Auto jetzt weg? Ach, Mann, Scheiße Ey, er war voll asozial von mir, Alter Ja, oder was zeigst du mir, Alter? Ja, aber guck, mach jetzt Helm auf Null, ne? Dann hab ich diese roten Bauarbeiter Kopfhörer an Ja, äh, fahr bei der Helm, Alter Und dann, äh, ich seh, ey, der Mirko, weißt du, hier dich bearbeiten Und dann halt, nein, äh, letzten sich sprich, ja Na, dann pass auf, dann, äh, dann sammle ich ihn ein Und rufe dich an und komme dann zu dir Mit ihm Na, seid ihr denn schon connected? Nee, nee, ich wusste gar nicht, dass er wach ist Ach so, okay, cool Deswegen, dann... Ich ruf ihn mal an Ich ruf ihn an und sag auf, dass er herkommt Und dann, äh, connecten wir uns jetzt Okay, äh, wo bist du jetzt nochmal? Äh, na, äh, Werkstatt hier, ähm Also unten, bei Mechaniker Tüning, Tüning-Werkstatt, ja, Mechaniker, ja Alles klar, dann versuch ich mir ein Auto zu schnappen und kommen Alles klar, dann, bis gleich, ciao Anrufen, du Fatze Wen, mich? Nein, Spaß, ja, natürlich nicht Äh, Gott, ich hab gar nichts bekommen Puh, äh, das ist doch der von gestern Wie, wat? Von gestern, glaub ich, Ampyr? Keine Ahnung, also Nee, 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 das war ich nicht, das war ich nicht Mit deinen Leuten gefeiert Besser von diesen lilanen Menschen, oder? Von den lilanen Menschen? Wir haben auch einen Namen, wir haben auch einen Namen Borderns, Borderns Manu, ist du mir leid Borderns, Borderns Ist das so, oder? Sagt doch, nee, lass ihn doch mal sagen, wie sie wirklich heißen Ja, komm, ich sag's Borderns, B-A-Doppel-L-A-S Borderns Und nicht Ballers Nicht Ballers B-A-B-A-Doppel-L B-A-Doppel-L-A-S Borderns Aber nicht Ballers Nicht Ballers Aber das kann ich mir jetzt besser merken Ballers Ja, hör mal Die kommt aus dem Osten, Alter Die spricht halt Ballers aus Ich muss ehrlich sagen, das pink okay, zur Dame Aber dann ein helleres pink Frech Dann helleres pink für die Felden und so Auf jeden Fall Nee, das ist ja dann schon ein Schweinchenroß Halt die Klappe da oben Ja, aber es passt zu ihrer Hose Nein, ich auch mein Dingspissen Hau ab Hau ab, du Nein Jenny, du mir in die Fallen Tu einfach die Playboy-Tasche auslachen Es wird zu ihrer Hose und alles passt Hier war's nicht so Feierabend jetzt hier Ich will tuning hier Weg von der Straße Weg von der Straße, sag ich dir Oh Mann Was ein Zufall hier Äh Ey, ich hab keine Ey, die O-Kofi macht und sagt mir Oh nein, Straße, Alter Der Blaue kam schon so angerannt Ich hatte richtig Angst um dich Dachten wir so Hm, rennt sie jetzt schnell hin Oder wartet sie nur noch Bis er die Augenlichter auf hat Danke, Basel Ich danke wirklich Ich kicke hoch Ich hab dich vermisst Aber ey, Basel Wir müssen über deine Playboy-Tasche reden Ne, das ist doch da Ne, das zieht doch die jetzt ein Stalker an Ja Oder meinst du nicht? Kann sein, aber ich mag Pingo Mag meine, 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 meine Ja, aber kannst du da nicht Ne anderen Logo Als Playboy raufpacken? Aber das ist das einzige Pink, was passt Äh Aber ich kann mich gerne umziehen Hast du mit Schnaubelmann wieder von dir? Ne, also als ich eben hier noch Mit dir stand vor der Sonnenwende Ist er schlafen Also war er schlafen Ich weiß nicht, ob er jetzt wieder reinkommt Als er wieder wach wird Ach, scheiße, Mann Er ist halt zu mehr Was ist der schlafen? Er wollte seine Karre Er wollte seine Karre kündigen Und dann wurde ich von hinten angequatscht Von wegen, wie es hier mit dem Job aussieht So, wisst du? Ja Ach, scheiße, ja Jetzt hätten wir fast eine Stunde Acht, anderthalb stehen lassen So, wisst du? Naja, klar Aber ich hab auch gesagt Dass du ab 1 wieder da bist Also er hat gesagt, dass du dich anrufen soll Aber er hat dann direkt die Fans ins Korn geworfen Wie immer Wie immer Ja, wird das wie immer Aber, ja Scheiße Ey, wusste ich doch auch nicht Dass ich hier einen Job kriege So, wisst du? Und ich hab keinen Bock Also für mich Außer das Casino Hätt mich hier in der Stadt Eigentlich nicht mehr am Leben So, wisst du? Ja, nee Ist ja auch voll mega cool Ich freu mich über zu dich, ey Und so kann ich hier Ein bisschen rumpimmeln Und verdienen ein bisschen Geld Und kann ich dann verzocken Wenn das Casino mal aufmacht Na, Mann Wenn es mal wieder aufbacht Du sagst es Was mit der Verlobten? Ist der Pendler? Ja, ja Der ist vorhin im Pendler Und bis jetzt zu Alena Na, ja Na gut, naja Dann würde ich da jetzt auch nicht mehr erinnern Und fragen, ob da jetzt so noch was geht Dann zecken wir jetzt ein bisschen durch die Gegend Alles klar Dann ab zur Garage hinein Na, dann machen wir Machen wir Oh, und so weit in global Oh, alter Boah, der ist wild Alter, das erfügt mich Disco Der ist wild, alter Das ist De la noche Spezial Schwing doch mal Dein Hans-Weiden und Pedder Sei immer nicht so verkrampft, jo Nein, wir sind mit Disco Die Gaster jetzt Komm jetzt Oh, der Tanz sagt nur wie du Oh, der Tanz sagt nur wie du Machen wir noch ein Bier dazu und dann Wasser Oh, das ist die Original wie du Adaptier den Das ist einfach dein Sohn, ich schluss Den Sohn, der Haben wir den da schon jahrelang gesucht hat Ich fühl mich Disco Ich fühl mich Disco Ich fühl mich Disco Oh, fuck Oh, fuck Oh, fuck Oh, fuck Osti gibt Gaster jetzt Komm hier Ah, ah Disco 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 Manola Manola Fuck, man Ich hör die Musik nicht, Mensch Nein, Mika Du bist ja voll im Takt Ich fühl die Flow Ja, das sind die Higes Ah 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 Stay blau Stay blau Ja Du kannst gehen Ey, aber die sieht cool aus Warte, dreh dich mal Ey, woher die Tasche Yeah, siehste der Erste, der auf meine Tasche abgeht Wuh, wuh, wuh Die ist ja voll cool, Alter Oh, sieh ganz ruhig, oh, sieh ganz ruhig Ja, oder? Ganz ruhig Du siehst richtig krass aus, Mann Cool, dankeschön Feier dich Feier dich, ich bin der Fan, ich bin der Fan, Jam Winter Ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht Bist du ehrlich, Gin Tonic? Hä? Die hat dir echt, Gin? Ja, Gin Tonic Die hat mir gerade eben gesagt, dass ich die im rechten Haken geben soll Ich wusste Ich wusste Ich wusste Ich wusste Was hast du da für ihr gekriegt? Die meisten spielen den Namen Deswegen hab ich es auch nicht gemacht aus sie Habe ich den rechten Haken gegeben? Nein, hab ich nicht Hände hoch, oder es leuchtet Hände hoch, oder es leuchtet Oder er gesagt, kein Kurzzeit wenigstens Rik Vielleicht kannst du dann beschreiben, Junge Rikki, Rikki, Rikki Leg auf, könnte ich doppelt das Ekel ab Hallo, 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 hallo Was sagst du dem überkranken Auto? Hm Hast du schon wieder neu? Nö, umlackiert Nö, umlackiert Also, wie nur ich haben kann Zucker, komm mal mit Ähm, ich hab Ich hab mal ne Was hast du denn Zucker zu ihr? Ich hab mal ne Frage Hast du, äh Warst du bei Yakuza vorher? Nee, ich war nicht bei Yakuza Hä? Achso, okay Weil dann... Du sagst doch nicht zu meiner Tochter Zucker jetzt hier Was stimmt mit dir nicht? Hä? Hab ich schon gar nicht gesagt Na klar hast du nicht gesagt Zucker, komm mal mit Jutta, Jutta, hab ich gesagt Jutta Ey, mach ich will nicht schon wieder das abkriegen Boom, ja Vor allem erstmal Provisorisch um Ja, wir wollen grad fast umgebracht Das war gut Äh, ja, ey, ey, ey Ich hab's nicht... Man, geht jetzt schon wieder los, oder was? Verpisst euch doch, ihr Wichser Was wollt ihr denn? Der hat noch keinen Schuss call gegeben Schießen die? Waaaaaannn Hoch, hoch, hoch Wohin? Ne Geht's dir gut? Hey Hör auf Komm, Junge, steig ein Enrico, steig ein und rass dich aus Ich fahr jetzt Ich steig's mir jetzt aus, Kollege Steig ein jetzt, Enrico Komm, Junge Digga, jetzt ist der gut Der hat nen Smart, Alter, der spaßt nicht Geht's dir gut? Mir geht's super Und dir? Wir sind ausgepackt und haben dich aus der City gerannt, Alter Alles gut, alles gut Okay, mein Lieber Jo Aber man macht sich ja Sorgen so, weißt du? Ja, alles gut Ach, mein Hast du Repair-Kit alles? Äh, Repair-Kit hab ich nicht Okay, dann musst du kaufen gehen Danke Jo Der war gut aussieht, der war gut Hast du? Ne, da musst du kaufen gehen, tschüss Aber doch, happy again